Go, Klick, zurück zu Google SketchUp. Heute werden wir einen Kamin machen. Und zwar entweder einfach so einen oder einfach den gleichen nochmal, nur dass der halt in einer anderen Farbe ist. Ja, wie wird dieser Kamin also ausschauen? Also hier seht ihr eine Abschrägung, die ist auch hier drinnen vorhanden. Dann merkt ihr, das untere ist ein bisschen dunkler als das ist aber nur eine Farbe, eine andere. Und hier machen wir dann noch einen Zaun rundherum. Dieser Zaun hat ein paar Komponenten, damit man es ein bisschen schneller machen kann. Und dann haben wir hier noch ein Viereck hingebastelt mit einer Wiesenmustermaterial, was auch immer. Also dann beginnen wir einmal. Als erstes, wie immer oder fast immer, ein Rechteck erstellen. Dieses Rechteck hat 0,4, Entschuldigung, 0,4 und 0,4. Enter. So, so groß wird nämlich unser Kamin werden. 40 mal 40 Zentimeter. Dann drücken wir mal auf G. Dann schreiben wir hier in den Kamin und erstellen. Jetzt haben wir uns diesen Kamin erstellt. Allerdings schaut er noch nicht so aus wie ein Kamin. Aber wir wollen ja nicht hier unten haben, sondern hier oben. Deswegen gehen wir hier erstmal hier rein. Also nicht hier rein, sondern wir erstellen uns gleich mal eine Komponente, und zwar mit dem ganzen Haus, das jetzt schon so ziemlich fertig ist. Also das Grundgerüst. So, 1, 2, 3. Sollte alles markiert sein. So, jetzt drücken wir auf G. Gehen wir auf Haus. Ja, passt schon. Haus. So, jetzt haben wir hier das Haus. Jetzt gehen wir hier in diese Komponente rein und holen uns bei den Komponenten dann unseren Kamin, den wir gemacht haben. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Hier ist er. So. Einfach hier rein und passt schon. Jetzt gehen wir ein bisschen zu. So. Als nächstes machen wir dann einfach ein bisschen höher den Kamin. Dann muss ja ein bisschen rausschauen. Und zwar machen wir ihn 50 hoch. Nachdem wir das getan haben, gehen wir zu dieser Kante hier, diese Kante, und stellen ihn einfach mal zu einer gewünschten Position hin. Und zwar ungefähr so auf die Fläche. Zack. Jetzt haben wir hier nämlich genau hier diese Kante und hier diese Schräge von dem Dach. Denn egal wie schräg das Dach ist oder wie auch immer, es wird immer nachher die richtige Schräge haben. So, jetzt da gehen wir in diesen Kamin nochmal rein und klicken auch rechts und machen hier auf Flächen verschneiden mit Modell. Zack. Jetzt haben wir hier diesen Schnitt. Wenn wir jetzt rausgehen und hier den herunteren nehmen, sehen wir auch den hier. Hoppala. Hier unten ist der Schnitt ebenso. Denn dann brauchen wir nicht hier oben arbeiten, denn hier seht ihr schon, dann müsste ich hier irgendwie kompliziert das herumlöschen und das ist ein bisschen umständlich, und so kann ich hier draußen herum arbeiten. Das ist das Praktische an so Komponenten. So, jetzt haben wir den einfach weggelöscht hier mit ziehen und drücken. Ja, oder drücken und ziehen. Jetzt machen wir unten oben das Loch des Kamins. Nein, nicht so klein. Was war das schon wieder? Wieder rein. Ja, so. Also, wir machen das 2 cm, glaube ich. Habe ich das gemacht? Ja. Lassen wir einfach 2 cm. Dann stoßen wir das weg, so dass es ganz weg ist und hier unten heraussteht. Jetzt steht es natürlich, jetzt ist es hier unten zwar so, jetzt haben wir hier zwar das Loch, aber jetzt steht es hier unten hier wieder weg, und wenn wir das hier wegdrucken, dann passiert Folgendes, und zwar es wird wieder so hineingedrückt, die Wand. Das wollen wir nicht. Deswegen müssen wir hier eben das ganz gleiche nochmal machen wie oben. Wir klicken rechts und dann Fläche verschneiden, am besten Dreifachklick, dann Fläche verschneiden, und zwar mit Auswahl. Dann wieder P drücken und das untere hier weg, zack, und fertig. Jetzt können wir dann noch anmalen. Zum Beispiel, jetzt nehmen wir mal, weiß nicht, Moment, das mal markieren, Dreifachklick, und dann nehmen wir einfach das hier.
sieht doch toll aus. Wunderbar. So, und jetzt noch hier unten nehmen wir die das schwarze Schwarz und dann hier Kohle Schwarz auf der Seite, damit es einen besseren Effekt erzielt. So, sieht doch schon mal recht schick aus, aber wenn wir jetzt hier hinsehen, sehen wir, es spiegelt so. Um dieses Spiegeln hier wegzubekommen, ist es ein ganz einfacher Trick. Und zwar, wir gehen einfach nochmal hier rein und dann markieren wir uns diese Fläche mit Zweifachklick, drücken M, Steuerung und setzen es dann so ein Stückchen in die Höhe. Blaue Achse, achten auf blaue Achse. So, wo ist die blaue Achse? Komisch. Ha, jetzt haben wir die blaue Achse und jetzt geben wir ein 0,01. Das heißt 1 cm in die Höhe. So, und jetzt da sind wir, also jetzt spiegelt das nicht mehr. Allerdings, jetzt haben wir ein anderes Problem, dass man hier bei dem äußeren Kamin hier noch sehr gut sieht. Und zwar hier unten haben wir noch so einen kleinen Schönheitsfehler. Den können wir einfach ganz einfach weglöschen. Und dann haben wir es auch schon. Tja, so einfach kann man einen Kamin machen. Man kann natürlich andere Farben machen oder vielleicht noch ein paar, weiß ich noch, Verzierungen gestalten, aber das war so im Grundsätzlichen. So, und jetzt machen wir den Zaun. Zaun machen wir mal das auf der Seite, also so von hier. So, das da auf der Seite da. Es wird 5×5 werden. So, zoomen ein bisschen. So, jetzt da. 0,05, 0,05, Enter. Bisschen näher ranholen. So. Und jetzt mal ranzoomen. Zoom, Zoom. So. Jetzt machen wir hier wieder so einen Doppelklick, drücken auf G und nennen den Pfeiler 5×5. Oder sonst irgendwie. Es ist egal. Also, dann gehen wir hier rein, machen den 1 Meter hoch. Oder, nein, nicht 1,50 Meter, 50. 1 Meter ist ein bisschen zu hoch. 50. So. Und jetzt tun wir einfach das schon mal hier auf die Seite. So. Genau, dann hier noch ein bisschen ranzoomen. Und damit wir nicht immer wieder so ranzoomen müssen, wenn wir ein Stückchen weiter weggehen, können wir hier einfach auf Ansicht, Animation, Szene hinzufügen. Dann können wir nicht immer, wenn ich ein Stückchen weg bin, hier draufklicken und dann sind wir genau wieder hier. Dann machen wir eben hier das Kopieren und zwar in die Richtung und zwar 1,3 Meter. Dann sollte in der Mitte genau ein 89 frei sein. Ja, halt 98. Das brauchen wir dann später. So, dann als nächstes machen wir hier auf der Seite so ein Dreieck. Das wird 0,3, 0,3. Oder machen wir es genau 0,3, 0,3. Können wir es einfach eingeben. 0,03, Strichpunkt 0,03, Enter. So, Doppelklick, G drücken und Pfeiler 3×3. Wie einfallsreich. Dann einfach wieder hier ein Stück an Zentimeter nach rechts rücken. Dann schauen, dass wir von unten 10 cm haben. Oder ihr könnt auch weniger nehmen. So, 10 cm nach oben. Das wieder weglöschen. Reinklicken. Und von hier nach hier. Anstoßen. Ja, passt. Okay. Dann wieder von hier oben
10 cm nach unten messen. So. Den Pfosten hier markieren, halt kopieren und markieren und kopieren. So hier so rauf. Und das. Und jetzt noch die runden Dinger hier reinstellen. Das machen wir einfach, indem wir lassen immer 2 frei. Also wir setzen hier so eine strichelierte Linie hier auf bei 2 cm. Dann machen wir hier einfach nochmal 2 und hier in der Mitte. Oder wir machen einfach so. Das geht auch. Hier, den Mittelpunkt brauchen wir nämlich für den Kreis, damit er schön in der Mitte ist, weil bei 1 cm hier die Mitte, sonst hüpft er so herum und es kann passieren, muss nicht passieren, aber so muss auf jeden Fall sicher. Der wird 1 cm Radius haben. Dann werden wir das wieder weglöschen hier. Das Ganze da. Dann machen wir hier wieder einen Komponenten, G und nennen ihn rund. Erstellen. Und den machen wir einfach hier hoch. So. Auf die Kante. Perfekt. Und den machen wir jetzt einfach vervielfachen. Wir vervielfachen den einfach mit kopieren. Und zwar 4 cm nach rechts. Dann wieder kopieren, 8 cm nach rechts. Dann wieder dazu, übrigens mit Steuerung, wer das nicht weiß, ist zusätzlich markieren und kopieren ist auch Steuerung. Dann haben wir 16 und 32 und jetzt einfach die 32 noch einmal rüber. So, jetzt geht sich das nämlich hier genau aus, mit jeweils also ungefähr ziemlich ganz genau 2 cm. Jetzt können wir das eigentlich schon einfärben. Und zwar ich nehme jetzt einfach irgendein Material, ein Metall, und zwar das hier. Ja. Ihr könnt auch sonst irgendeine Farbe nehmen oder Holz, je nachdem, was ihr wollt, was ihr braucht. So, und jetzt da einfach das Ganze markieren. Und jetzt auf Shift drücken, das Haus weg und den linken Pfeiler weg. Und jetzt eine neue Komponente erstellen. Zaun. Nenne ich den jetzt einfach. Und den Zaun kopieren wir hier einfach nach rechts. So. Und dann machen wir das einfach nochmal, damit es schön groß wird. Nein, nicht auf Kante, auf Fläche, wenn es geht. So. Und jetzt nehmen wir die zwei noch mit und gehen auf Rechtsklick und gruppieren. Jetzt haben wir nämlich hier diese 4 schon zusammen. Also wie eine Komponente, nur dass es eben keine Komponente ist, sondern nur gruppiert. Dann stellen wir die hier einfach so ein bisschen auf die Seite, wegdrehen, das drehen, hier ist das Kreuz, so hin und hoffen, dass wir das jetzt so richtig hinbekommen. Hoppla, nein. So. Mal gucken. So. Was das? Nein, wahrscheinlich nicht. So, ein Stückchen nach rechts. So, jetzt haben wir das und die Höhe. Schauen wir, ob die Höhe passt. Die Höhe passt nicht ganz. Geht so ein Stückchen nach unten. Und zwar 0,005.
So, und jetzt passt das auch. Ja. Und jetzt einfach nochmal das gruppierte plus den einen Komponenten zusätzlich kopieren und rüber damit. Oder nein, ohne den. Wir haben hier, nein, ohne den. Nur das wieder. Einfach rüber. So. Einfach hinsetzen, wieder drehen. Diesmal 180 Grad. Und ein Stückchen raus. So. So. Jetzt noch hier einrichten. Sollte kein Problem sein. 1 cm rüber. Und die sollten gleich hoch sein, so viel ich das jetzt hier sehe. Brauchen wir hier nur abmessen. 10 cm. Das hätte ich übrigens drüben auch machen können, also nur 10 cm rüber messen. Und das war es dann auch schon. So, jetzt passt das hier auch. Schauen wir hier drüben nochmal kurz nach, ob das in der Mitte ist. Ja. Und jetzt noch das Rechteck, wie gesagt, da gehen wir einfach zu diesem Eckpunkt hier, drücken M, fahren hier rüber, zoomen ein bisschen, drücken wieder R, kommen hier hin. Okay. Warum funktioniert das jetzt nicht? Das ist etwas seltsam. Von hier. Ja, jetzt funktioniert's. Also und da geht man einfach hier und dann bei Materialien auf Vegetation und sucht, ich weiß nicht, das habe ich glaube ich genommen. Ja, das hier aus. So, das war's auch schon. Kamin ist fertig und der Zaun ist fertig. Und ich hoffe, es hat euch gefallen, geholfen. Und ich wünsche noch viel Spaß beim Konstruieren in Google SketchUp. Tschüss.